Es gibt für mich drei Worte, die niemals zusammenpassen. Als da wären? Die Losung der französischen Revolution. Freiheit, Gleichheit, Brüderlichkeit. Klingt doch gut. Er erinnert an die deutsche Nationalhymne. Einigkeit und Recht und Freiheit. Genauso paradox. Nix passt da zusammen. Also das klingt doch ganz gut. Freiheit und Gleichheit. Genauso gegensätzlich wie Freiheit und Einigkeit. Wer frei ist, der muss sich nicht der Masse unterordnen. Dem ist es egal, was die anderen denken. Der muss sich mit niemandem einig sein. Aber Gleichheit und Brüderlichkeit. Wenn alle zum Gleichmaß gezwungen werden, dann gibt es ein Hauen und ein Stechen. Dann ist es aus mit der Brüderlichkeit und mit der Schwesterlichkeit. Tja, komisch. Aber die ganzen Franzosen und die Deutschen, die leben ganz gut mit diesen Losungen. Tja, genau das ist es, was mich am meisten wundert.